Ein deutscher Dichter bin ich einst gewesen. Ein deutscher Dichter bin ich einst gewesen. Die Heimat klang in meiner Melodie. Ihr Leben war in meinem Lied zu lesen, das mit ihr welkte und mit ihr gedieh. Die Heimat hat mit Treue nicht gehalten. Sie gab sich ganz den bösen Treben hin. So kann ich nur ihren Traumbild noch gestalten, der ich ihr trotzdem treu geblieben bin. In fremde Ferne male ich ihre Züge, zärtlich gedenken mir mit Worten nah, die Abendgiebel und die Schwalbenflüge und alles Glück, das eins mir dort geschah. Doch hier wird niemand meine Verse lesen, ist nichts, was meine Seele Sprache spricht. Ein deutscher Dichter bin ich einst gewesen. Jetzt ist mein Leben Spuck wie mein Gedicht.